Panzerspinne, es ist tatsächlich eine f***ing Spinne, oh nein Alter, was ist das für ein Vieh Nein, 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 nein Wie soll ich denn da durchkommen Digga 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 Nein, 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 nein! Ja, okay. Ach, holy crap. Wow, das geht sogar. Mit dem Schild halte ich den... Uff. Schaden aus. Oh, sie spuckt, sie spuckt, sie spuckt. Ja, ist klar. Ich dachte jetzt einfach Säure oder so? Nein. Sie steckt das ganze Zeug noch im Brand. Fuck you. Blödes Mistviech. Wow. Wow. Okay. So, wenn sie so zittert, droppt sie. Oh, sie spuckt wieder. Weg, weg. Lauf, Schlampe! Lauuuuuff! Weg, weg, weg. Huich, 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 huich. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Also, so weit hatte ich die beim letzten Mal nicht gekriegt. Ich bin letztmal, sie hat mich aber auch total überfordert. Oh, f**k. Oh, f**k. Oh, f**k. Oh, f**k. Yes, baby, das schweißt du gar nicht. Okay, ich habe gedacht, ich hänge jetzt länger an der. Vielen Dank.